Hallo, mein Name ist Jasmin. Wir vom Music Store TV möchten euch heute den Yamaha Reface CS etwas näher zeigen. Der Yamaha Reface CS ist die Wiedergeburt des legendären Yamaha CS Synthesizers. Hier ist er aufgebaut virtuell analog. Wir haben die klassischen Bedienelemente. Am Ende des Signalweges haben wir eine vernünftige Effekt-Section. Wir können das Ganze natürlich auch immer um 2 Oktaven hoch und runter oktavieren. Ebenso drin ist ein kleiner Looper, um einfach mal eine Sequenz festzuhalten und mit den Fader, mit den Cut-Off-Resonanz ein bisschen rum zu experimentieren. Pitchbender ist ebenso vorhanden. Von den Anschlussmöglichkeiten haben wir klassische 2 Ausgänge, die liegen uns als Klinke vor. Wir haben einen Kopfhörerausgang und sowie einen Anschluss fürs Pedal. Auch ein Line-In steht uns zur Verfügung, so dass wir auch externe Signale durchschleifen können. Wie auch die anderen Reface-Geräte ist eine kompakte Bauweise, sehr gute Qualität, also die Tastatur lässt sich sehr gut bespielen, fühlt sich gut an. Wir haben 2 kleine vernünftige Lautsprecher verbaut und durch den Batteriebetrieb ist es natürlich möglich, auch mit dem kleinen CS unterwegs seine Sounds zu schrauben. Im Gerät selber gibt es keine Speicherplätze. Dafür stellt Yamaha aber eine kostenlose App zur Verfügung, wo ihr all die schönen Sound, die ihr dran bastelt, abspeichern könnt, verwalten könnt, mit anderen Usern teilen könnt online. Und diese App sieht so aus. Der Reface CS klingt genauso fett wie das Original, ist aber deutlich kompakter und günstiger. Kommt einfach zu uns in den Store vorbei und testet die Geräte. Wir haben die komplette Reface-Serie bei uns antestbereit im Laden. Ich freue mich auf euch. Ciao.